Alles ist im Fluss, verbunden, voller Energie. Doch woher kommt der Strom, der unsere Lampen, Smartphones und Autofabriken betreibt? Noch immer stammt 36% des Stroms, der in Deutschland produziert wird, von Kohlekraftwerken. Die Wege der Braunkohle von den riesigen Tagebauen zu den schmutzigen Kraftwerken sind kurz und die Zerstörung wird hier in Deutschland sichtbar. Neben der Braunkohle gibt es auch immer noch Kraftwerke, die Steinkohle verstromen. Früher wurde in Deutschland Steinkohle unter Tage abgebaut. Doch sichere Arbeitsstandards, Umweltauflagen, Rücklagen für Ewigkeitskosten machten den Abbau in Deutschland zu teuer. Die Zechen in Deutschland wurden geschlossen, doch die Kraftwerke laufen weiter. Die Kohle kommt nun aus anderen Ländern, unter anderem Kolumbien, Russland, den USA und Südafrika. Unser günstiger Strom geht auf Kosten der Menschen und Regionen, in denen der Kapitalismus die wahren Kosten der Kohlestromversorgung externalisiert. Im Hamburger Hafen kommt Steinkohle an, die rund 6000 Kilometer weiter östlich in Russland abgebaut wird. In der Region Kusbas im Süden Sibiriens wird die Kohle nicht wie in Deutschland unter Tage gefördert. In Kusbas werden ganze Landschaften und Dörfer für offene Tagebaue weggesprengt. Свердлова Зинаида Николаевна, 48-го года рождения, уроженница поселка Казас. Здесь родилась, здесь и живу. Нас волнует, потому что вот нашу священную гору, Лысая гора, начали взрывать. Взрывы у нас, как говорят, 42% der Steinkohleimporte nach Deutschland kamen 2017 aus Russland. Mit 19,7 Millionen Tonnen ist Russland der größte Versorger für die Kraftwerke in Deutschland. In diesem Film folgen wir einer der Lieferketten, mit denen die Steinkohle zu den rund 60 Kohlekraftwerken in Deutschland gelangt. Der russische Kohlesektor ist, das ist das Interessante, ist anders aufgebaut als der Öl- und Gassektor, der ja in Russland in staatlicher Hand ist oder überwiegend in staatlicher Hand. Die Kohleunternehmen sind sämtlich Privatunternehmen. Der zweitgrößte Kohlelieferant, die Firma Kuzbass Razres-Ugol, das heißt eigentlich so viel wie nur Kuzbass Open Pit Mining übersetzt, kurz KRU, gehört zu einer Holding, die nennt sich UMMC. Und diese Holding ist im Besitz eines Mannes, oder zu 70% im Besitz eines Mannes, der heißt Iskandar Mahmudov. Und der gilt eben als einer dieser klassischen russischen Oligarchen. Iskandar Mahmudov, gegen den wurde schon ermittelt wegen organisiertem Verbrechen. Dem gehört KRU. KRU liefert Kohle an Carbo One. Die sind registriert auf Zypern. Wo ist denn eigentlich Carbo One gelistet oder wozu gehört Carbo One? Dann stellt man fest, das ist eine 100%ige Tochter von einer Firma, die heißt Invalent Ventures, die auf den British Virgin Islands gelistet ist und vermutlich nicht mehr als einen möglicherweise vergoldeten Briefkasten dort hat. Und KRU beliefert alle deutschen Energieversorger.
alle großen, RWE, Uniper, NBW, Steag. Und da haben wir ja noch nicht über die sozialen und ökologischen Auswirkungen im Kusbach gesprochen, sondern das ist einfach nur mal, um zu zeigen, wie weit es eigentlich hin ist mit dem ganzen Thema Unternehmensverantwortung und Verantwortung für die Lieferkette. Also nicht von ungefähr gibt es in Deutschland eine große Kampagne von vielen, vielen Organisationen, die ein Lieferkettengesetz fordern, weil das, was da bislang geschieht, ist halt tatsächlich oft Greenwashing oder eben so Pseudo-Unternehmensverantwortung. Для того, чтобы добывать уголь, нужен кусок земли. И в Кузбассе везде под землей есть уголь. Например, если есть какая-то деревня, то не исключено, что под ней, под землей тоже есть уголь. Или это лес, и там тоже есть уголь. Или это территория, на которой люди выращивают овощи, и там под землей тоже есть уголь. И, конечно, жадные компании по добыче угля хотят забрать все. И вот одна из таких территорий, которая принадлежала людям, живущим в небольшом городке, и они выращивали там овощи. По распоряжению губернатора эта земля была взята у людей и отдана добывающей компании, которая собиралась там добывать уголь. Ташилга, Хомутовка, Заслонка, Кезек, Большая речка, Шодрово, значит, Тос, Чуазас. Вот это примерно те поселки, которые исчезли и где жили конкретно шорцы. И такое, но больше рыжего, и все идет вот на поселок. Они ландшафт вон испортили, границу перешли. Ой, как ощущается. У нас землетрясение, вон фундаменты ломаются, стекла бьются, и фундамент, и штукатурка. Взрывы такие, я вот лежала на диване, я на полметра от дивана отскочила. Подкидывает весь дом. По-нормальному. Все жалко, все было здесь красиво, красота. Любо-дорого вот было смотреть. Взяли гору, очистили, вот красоту нам навели. Это же ужас какой-то. Вот это священная гора считается. А теперь говорят, этого кого там священную куда-то переведут. Что переносить-то? Это уже грех Божий делают. Это из поколения в поколение. Чувашка – это единственный поселок при Московском округе, городском округе, где компактно проживание коренных жителей шорцев. Если даже возьмем, например, 90-е годы примерно, шорцев насчитывалось 16 тысяч, ну, чуть больше 16 тысяч. И вот с 90-х годов, вот на сегодняшний день, где-то 4,5-5 тысяч. Это связано с коренными народами. И просто так поступать просто нельзя. Потому что если они будут лишены своих земель окончательно, жилья, то на юридическом языке это точное определение. Я лично могу квалифицировать как этноцид народа. То есть создание условий, в которой народ не может проживать. То есть, грубо говоря,
уничтожения условий существования. Сами люди на своем месте, в своем городе, в своей области, в своем регионе должны понять, что жить так больше нельзя. И наша задача была, с одной стороны, им это показать, а с другой стороны, научить, подсказать, показать, что можно делать и как можно добиваться успеха. Die Menschen in Kusbas nahmen die Zerstörung ihrer Lebensgrundlage nicht länger hin. Sie organisierten Mahnwachen und versammelten sich zum Protest. Wir wollen nicht auf Mondlandschaften leben. Der russische Staat antwortete jedoch mit Repression, sodass sich viele nicht mehr trauten zu demonstrieren. И начиная с 2017 года, сейчас, последние 3 года, ежемесячно бывает несколько акций, которые проводят сами местные люди именно против этой экологической ситуации. Да, в России действительно очень трудно сейчас делать какие-то выступления, но тем не менее, если вы посмотрите в интернете, вы увидите, что если не в Кузбассе, то в других местах, например, таких как ШИЭС, есть очень большие выступления, и люди подолгу сопротивляются, хотя их арестовывают, их бьют и, в общем, делают всякие очень неприятные вещи. Можно просто выйти с одним плакатом, но даже это, хотя нашим законодательством разрешены такие так называемые одиночные пикеты, но даже когда человек выходит с одним плакатом, его могут оштрафовать, например. Gleichzeitig klagten NGOs für die Antikohlebewegung und erzielten im Frühjahr 2018 einen großen Erfolg. Ein Gericht entschied, der Kohleabbau sei keine Notwendigkeit für die Regierung. Die NGO Ecodefense und die Menschenrechtsanwältinnen vom Team 29 hatten gegen den Bau einer neuen Grube geklagt. Sie erreichten, dass dem Konzern Strojputservice die Genehmigung dafür entzogen wurde. Strojputservice musste daraufhin auch die Zwangsenteignungen stoppen. Zuvor hat ein Gericht noch nie ein bereits genehmigtes Bergbauprojekt gekippt. И с нашей помощью, и с помощью юристов из тоже неправительственной организации был выигран суд. Сначала местные жители подали заявление в суд, и потом он был выигран. Это удивительное совершенно явление. Diesen historischen Sieg beantwortete die russische Regierung mit einer neuen Welle der Kriminalisierung. Alexandra Korolewa, die Geschäftsführerin der NGO Ecodefense, flüchtete und beantragte 2019 in Deutschland politisches Asyl. Die Diskussionen zum Thema Russland in Deutschland sind ja ein Stück weit eigenartig, weil wir immer über irgendwelche Sanktionen nachdenken und so weiter, die ich persönlich tatsächlich für gerechtfertigt halte, weil ich irgendwie aus eigener Erfahrung oder weil ich irgendwie mitbekomme, wie unsere Partnerorganisationen in Russland von den Behörden und von der Regierung dort behandelt wird, nämlich wo immer wieder versucht wird, die Zivilgesellschaft mundtot zu machen. Aber während wir einerseits über irgendwelche Sanktionen reden, ist Deutschland ja bei allen fossilen Brennstoffen gerne bereit, in Russland einzukaufen. Also Öl, Gas, Kohle, ich glaube, bei allen drei fossilen Brennstoffen ist Russland der mit Abstand wichtigste Lieferant für Deutschland. Ich finde, das sagt relativ viel aus über die Konsequenz
der deutschen Regierungspolitik in puncto Menschenrechte, Versammlungsfreiheit in Russland und so weiter. Würden Konzerne wie Vattenfall, die STEAG, Uniper oder RWE nur Steinkohle verfeuern, die unter Einhaltung von Menschenrechten, sicheren Arbeitsstandards und der Einhaltung hoher Umweltstandards abgebaut werden würde, würde sich das dreckige Geschäft für sie nicht mehr lohnen. Denn die Profite all der Energiebetreiber nähren sich aus der Gesundheit der BewohnerInnen des Dorfes Casas, den Äckern und der für die SchurInnen wertvollen Umwelt. Ganz zu schweigen von all den Menschen, deren Lebensgrundlage schon heute von den Folgen der Klimakrise zerstört wird. Auf einem endlichen Planeten kann es kein unendliches Wachstum geben.